Einmal war's auf meinen frühen Reisen, dass dichter Nebel mich umfing. Allein im Wald verlor ich bald den Weg, auf dem ich ging. Ich irrte lang und mir ward bang. Wusste ich doch nimmermehr, wohin zu gehen. So blieb ich stehen. Mein junges Herz wog schwer. Allmählich war das Licht vertrieben. Und Dunkelheit umgab das Land. Mir war so kalt im alten Wald, und Furcht stahl den Verstand. Ich sehnte mich gar inniglich nach einem fernen Ort, der mich verstieß, der Heimat hieß. Ich wünscht, ich wäre dort. Endlich kam der viel zu späte Morgen und ließ mich sehen ein seltsam Ding. Dort in der Rinde jener Linde, wo mich das Licht umfing, dort in den Saum am alten Baum, ein Zeichen war gebrannt. Wie rätselhaft! Was war die Kraft, durch die das Ding entstand? Ein Zeichen war's, fernab der Menschen Wege, wie nur der Mensch eins macht. War jemand hier, einst hier vor mir, und hatte es erdacht? Was sollte es sagen? Wovon klagen an diesem fernen Ort? Ich wusste es nicht. Im Morgenlicht lief ich alsbald dann fort. Doch all mein Denken blieb beim Zeichen auf jener Linde zwischen Eichen. Was war sein Zweck, so weit, weit weg, fern aller andern Zeichen? Es starb Jahr um Jahr, weiß ward mein Haar. Noch immer frag ich mich. Ich denk zurück an Leid und Glück und lache, weine inniglich.